Der Airbag hat ihm wahrscheinlich das Leben gerettet. Oh merde. Oh putain. Ah, Der erfahrene Freeskier Leo hat am letzten Mittwoch mit seinen Freunden noch eine letzte Abfahrt am Mont Blanc Massiv machen. Ein Skifahrer, der die Gruppe nicht kennt hat, ist ihnen hinterhergefahren. Ah mec. Doch plötzlich geratet der Skifahrer in eine Lawine. Die GoPro von Leo hat alles gefilmt. Oh là là. Gegenüber 20 Minuten sagte Leo, dass er schon ein paar Bergrettungssituationen miterlebt hat und viele Trainings durchgemacht hätte. Er hat in Robotermodus geschaltet. Wo es sicher genug war, sind sie sofort zum Skifahrer geeilt. Nach etwa 3 bis 4 Minuten sind sie bei ihm angekommen. Il a de la chance, il a des Wo der Mann in der Lawine vor uns verschwunden ist und die Klippen runtergefallen ist, habe ich gedacht, dass er keine Überlebenschance hat. Sie haben den roten Airbag schon von weitem gesehen und sind verblüfft gewesen, wo sie den Mann beim Bewusstsein vorgefunden haben. Nach einer kurzen Diagnose haben sie den Rettungshelikopter gerufen. Der Mann hat über Schmerzen im Bein und im Rippenbereich geklagt. Nach ein paar Minuten dann sind die italienischen Helfer bei der verletzten Person angekommen. Wie der Leo weiter sagt, wie der Vorfall zeigt, ist es von grundlegender Bedeutung, das Gelände zu studieren, das Schneeverhältnis vom Tag zu kennen, in einer Gruppe zu fahren und niemals eine Wand zu unterschätzen, nur weil man sie vielleicht kennt. Wie La Stampa in einer Meldung zu der Lawine schreibt, ist der 50-Jährige mit Verletzungen in die Notaufnahme geflogen worden.